Und warum macht Sauer lustig? Wenn laut und sauer lustig macht, dann... Ey, Weedlebro! Wie kann er die Sprichwörter? Also, wenn laut lustig ist und sauer auch, weil wenn wir was saures essen, ist es auch irgendwie lustig. Jetzt verstehe ich auch, warum wir immer lachen, wenn Hugo ausrastet. Versteht ihr? Lol, das war voll guter Witz, hä? Weil Hugo lustig ist,